Relativ. Ich bin Schuhe abputzen gelaufen, draussen am Ecke. Weil ich nicht geschaut habe, ich dumme ihn. Ich könnte jetzt sagen, ich bin noch voll gewesen. Ich fahre ja noch. Kevin. Merci vielmals, das hat mich super verarztet. Auf zum Atem. Ja, es sieht professionell aus. Merci vielmals. Ja, für mich ist gut. So, das Käferli. So, danke schön. Sedric Popovic Kanalovic. Wollen wir noch eine Pizza bestellen? Pizza Bäcker, Pizza Bäcker. Ich muss noch das Wässer haben zuerst. Und dann kann So, wir sind jetzt also angefangen. Also mal angekommen da, aber die Tür ist noch zu. Die Tür ist noch zu, aber oben innen hat es ein Bowling Center. Da sind wir jetzt ein Anders Postamt. Käffchen. Oh, ein Gützli. Ein Sablé. Wo ist denn hier der Staubsauger? Ah. Kevin, der Fahrer. Ich noch das Motto vom heutigen Tag verraten. Oh ja, unbedingt. Anlauf statt Gleitcreme. True. Das sind zugegebenermassen ein bisschen die Nachteile vom Zeitalter von Facebook und Twitter und so. Er ist noch jung, er ist wirklich noch jung. Kommt gut, kommt schon gut. Gebt ihm eine Chance. Kommt gut. Nein, ich bin als frisch ab dem Press angekommen. Guten Morgen. Ich habe das halt auch Du, Soni. Ich saufe nur Cola, die morgen um 7:30 ist. He? Ich will das festhalten. Seit der Ischi in den Scheiben Road Movies ist vorgekommen, bist du zur Werbeikone geworden. Respektive man fängt an, dich zu kopieren. Ist das so? Ja. Also ich gar nicht mehr so gerne. Du musst schauen. Das müsste man mit meinem Management. Nein, das ist nicht wahr. Komm, gib noch Hurti. Gib das Original. Das Original geht folgendermaßen. Und das ist Nachspiel im Fall. Kleiner, das geht gar nicht. Das ist das Original Q-Tip, was ich mache. Und das geht eigentlich normalerweise geht das so. Ein Wattestäbchen. Ah, Und schmeiß es weg. Voilà. Sie ist einfach. Aber sie macht auch, sie hat einen komischen Gesichtsausdruck. Ja, Ja. müssen wir noch ein bisschen arbeiten. Es ist immer mühsam mit diesen Gästelisten. Weißt du, ich mache ja jeder Person gönnen, dass sie gratis an ein Kultkonzert kommen können. Aber an alle Fans. Ja, hör jetzt nicht auf. Ja, ist nicht immer alle. Du, der hat noch das schönes Bürgli Ja, ist eingerichtet. richtig cool, ja. Schön hat er's. Schaffen, schaffen, Häusle bauen. Weißt du, was ich immer wieder schön finde? Was denn so? Es gibt einfach Leute, wie der Kevin, oder? Die machen sich einfach selber freiwillig zum Off. Stimmt. Das finde ich schön. Aber weißt, das Schlimme ist ja wirklich, wenn du mit so einem im Zimmer musst pennen, was ja die letzten 2 Nächte so war, dann kommst du nicht zum Schlafen. Das sind reine Angstzustände. Wo ist er? Sledrić Popović, Kanal WeChat Work. The iPad. The iPad. Vielleicht ein bisschen eine Docking Station, die du da hast, drumherum. Ja, da spülen wir heute auf hier. Sagi, Jetzt müssen wir den umhängen irgendwo. Du hast heute eine Flamme im Hinterkopf. Musst aufpassen, dass du nicht gerade anfängt zu brennen, das Zeug. Gefährlich. Das Deko-Team von Cool. Bei der Arbeit. Ich bin Militär, ihr seht mich nicht. Ich bin im neuen Tarnungsprogramm. Streng geheim, top secret. You can't show me, watch me. Watch me oder Watch me, nicht. Watch me oder watch me nicht. Aber der Typ ist schon kein Prozent normal, oder? Aber ich habe ihn so gern. Ja. Ja, Ein guter. das ist ein guter. Ein guter. Nee, aber Nein, ich muss das von vorne haben. Ich kann mich auch vor einen Arm stellen, aber du siehst mich auch nicht. Oder? Komm sie, schau mal das Hartes an. So. Krankenschwester. Krankenschwester Cousin. Ich will lieber eine mit Brust. Ich bin gleich mal aufs Knie, weil ich nicht umgeschoben habe. Erzähl Go. Ja. Ich stand auf Latex im Fall. Voilà. Ja, wenn jetzt Blut weg ist, musst du nicht suchen. Scheiße! Ein paar aus der Tour weh, als es jetzt aussieht. Ja, das hat verdammt cool ausgesehen, können wir es nicht noch sein? Noch wo ist der Platz? Genau. So. So. Danke, Mami, Cousin. Bist der Beste. Heile, heile, sagen. Direkt sagen. Ja, warte schnell, das geht besser. Da, du, kein Grad mehr, Mann. So, sehr, sehr glamouröse Garderobe, Garderobe, Haus, Haus. Sie riesig, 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 riesig. Jede ist auch so mässig. Ja. Voilà. Man stellt sich das aber, glaub, glamouröser vor, so als Nicht-Rockstar. Aber weißt du was, ist eigentlich scheissegal. Wir machen einfach Vollgas. Voilà. Aber wir haben hier ein Lazarett. Ich würde jetzt gerne, dass alle immer schön aufstehen, sich die vorstellen und sagen, was ihr Problem genau ist. Ich weiss es nicht. Ich bin der Onkel Ischi, mit. Also mein Problem ist, dass ich heiß noch überrückt und nicht das Fieber. Aber ja, mit der Kanne, die mir das Curry gemacht hat, lieber Curry, mit Kinderhustensirup und da hat es noch für einen Kinderhust. Da hat noch ein Zäpfchen sogar. Ein Zäpfli. Hast du das schon für ein Säckchen? Und das ist, Ischi. nein, das ist nicht der Höhepunkt von diesem Film, ist, wie wir zeigen, wie wir das Tafalgan einführen. Ischi, Rektal. was bei den Scheiben Road Movies noch fehlt, ist etwas, wo man kann zensurisieren kann. Weißt du, wie ich meine mit dem Bälkli? Ja, das kannst du machen, eben. Das ist für ein Säckchen. Aha, okay. Für mich ist das Tafalgan wichtig. Gut. Cedric Popovic, Ganalovic, was fehlt dir? Was? Was ist dein Problem genau? Mein Problem ist, ich bin scheisse müde und huere schlecht in dem Game, das ich gerade mache bin. Was ist das? Kennst du Angry Birds? Nein, persönlich nicht. Nicht? Ist der mit dem Angry Young? Das ist hure geil. Du kannst mit diesen blöden Scheissvögeln, schau, so sehen die aus. Die gibt es in allen verschiedenen Varianten. Du musst da die blöden Sauen, die grünen Sauen, musst du abschiessen. Okay. Möglichst viel kaputt machen. Aber geht es nicht gäbiger auf dem iPad? Boah. Ja, wenn man eins hat, schon, ja. Aber ich habe nicht so viel Geld, weißt, ich kann mir das nicht leisten. Aha, okay. Ja, alles kannst du nicht haben, alles kannst du nicht haben. Oder? Du musst einfach schauen. Ja, so sieht das aus. Wir warten auf Joe und das geht circa noch eine Stunde. Nein, aber nicht, oder? Etwa. Kannst du das genau sagen? Es geht noch 40 Minuten, ja.